Servus Freunde, der Druck der Woche ist fällig und die Wochen habe ich euch einmal das Lagerfeuer ausgedruckt. Im Innern ist ein Bambulab LED 001 Kit drin. Ich schalte es kurz einmal ein. Vorsicht, Augenkrebsgefahr. Also schaut das nicht geil aus, schaut euch das einmal an. Jetzt wenn mir vielleicht nur irgendwas hält, wo das ein wenig flackert, war das die absolut geilste Geschichte, die wir je gedruckt haben. In diesem Sinn möchte ich euch noch mal kurz zeigen, ich schalte es nochmal aus. Da ist die LED drin, kriegt ihr über Makerworld im Endeffekt bei Bambulab direkt und das Ding ist dann bloß aufgesetzt. In diesem Sinn, ich bin erst einmal wieder raus, frohes Nachdrucken, euer Mike.